jessica pasca 31 wird von ihren gefühlen übermannt die bachelorette von 2017 feierte am donnerstag ihren 31 geburtstag für die beauty war es ein ganz besonderer geburtstag sie verbrachte ihren ehrentag nicht nur zum ersten mal in ihrer wahlheimat ibiza es ist auch jesses erster geburtstag an dem sie schwanger ist ob die hormone der grund für ihren gefühlsausbruch waren die werdende mutter war total gerührt von den gästen ihrer liebsten und fans ich bin so überwältigt über so viele glückwünsche danke ließ die frischgebackene 31 jährige ihre follower auf instagram wissen in ihrer story kamen ihr vor rührung sogar die tränen jesse war jedoch nicht zuletzt wegen ihres verlobten johannes haller 33 voller glücksgefühle johannes hat so viele überraschungen heute für mich gehabt ich bin einfach nur sprachlos danke ich weiß gar nicht womit ich das alles verdient habe ließ sie ihren emotionen freien lauf es dauert nicht mehr lange dann wird ihre liebe mit der geburt ihres ersten kindes gekrönt jesse und johannes erwarten ein mädchen sogar der name steht schon fest sie wird einen doppelnamen haben gab die blondine kürzlich preis wusstet ihr dass jesse geburtstag hatte so Musik